Nicht. Herzlich willkommen zu einem kleinen Infovideo. Und zwar, meine Freundin Melanie wird heute das erste Mal. Oh shit, was für eine Kiste. Wo mir immer ist. Wird das erste Mal einen eigenen Stream machen. Was genau sie macht, kann ich euch leider noch nicht sagen. Sie ist im Moment so im Krieg zwischen FIFA-Karriere von mit Hoffenheim oder sonst in einem Club oder GTA. Kann mir von mir aus in die Kommentare schreiben. Und zwar 19:30, das heißt, in einer halben Stunde gibt es einen Livestream auf dem Kanal Girly zockt. Es ist ein Kanal mit zwei Videos, vier Abonnenten, glaube ich, im Moment noch. Und auf dem Bild sieht man ein junges Mädchen mit einem Rucksäckchen. Also, falls ihr wollt, dann kommt vorbei, 19:30 auf Girly zockt auf YouTube. Und das würde mich sehr freuen, wenn ihr reinschaut, weil dann kann ich euch sicher mal sagen, dass wir eventuell zusammen würden Livestream machen. Das heißt, man kann dann auf beiden Seiten schauen. Melli, willst du noch was sagen? Nicht? Okay. Gut, dann bis nachher und ciao zusammen. Am Mittwoch gibt es wieder einen Stream. Tschüss.